Still sitz ich an des Hügels Hall, der Himmel ist so klar, das Löwchen spielt im grünen Tal, wo ich beim ersten Frühling strahl, einst auch so glücklich war, so glücklich war. Hi, Jonathan Ware, mein Liedpianist und ich, wir würden uns wahnsinnig freuen, wenn ihr am 9. September hier ins Barberhaus in die Fraunhoferstraße in München kämmt. Wir führen unfassbar schöne Lieder auf von Franz Schubert, von Nikolaj Mettner und Hugo Wolf. Und wenn ihr euch auch verwöhnen lassen wollt, so wie ich gerade, dann kommt vorbei beim schönen Drink und lauscht zu sehr schönen Liedern. Wo ich an ihrer Seite ging, so traulich und so nah und tief im dunklen Felsen quell den schönen Himmel blau und hell und sie im Himmel sah und sie im Himmel sah. Vielen Dank. Vielen Dank.